Ja. Ciao. Okay, isch guet. Bisch schon da? Ja. Videos kann man schneiden, gell, Sam? Ja, Willst du machen? Theoretisch ja. Theoretisch ist nichts zu machen. Genau. Und ja, bei uns gibt es auch ein nicht nur theoretisch, sondern praktischen Schnitt. Jetzt bin ich im Geschäftsdeutsch. Das kannst du nachher raushauen. Für uns ist der Moment gekommen, im wahrsten Sinn vom Wort. Nach knapp 19 Jahren haben wir uns jetzt entschieden, zum fixen Deckel drauf zu tun, auch bei uns als Band. Und darum sitzen wir jetzt da und haben euch einfach noch wollen allen mega Danke sagen für euer Dabeisein, für euer Mitfiebern, für euer Mitfeiern und von dem her einfach ein ganz grosses Danke einmal an euch alle da draussen. Und wir freuen uns jetzt auch, dass wir können das Lied Moment noch einfach rauslassen und dass das darf wie ein Abschlusssong sein von unserem Arbeiten. Und von dem her würde ich sagen, macht's gut und bis bald. Ciao. Tschüss.